Welcome to Spritey Talks. Wir Hallo sind wieder miteinander. in unserer schönen Welt. Poison! Das mal aus meiner Perspektive. Ja, genau. Aus einem genau. Knot. Das ist jetzt eine neue Regel. Könnt ihr in Zukunft davon ausgehen, der, der A sagt, der, der den ersten Pieps sagt, das ist der, der die Kameraführung hat, der aufnimmt. Heute hat es mich bereicht. Genau. So, oh, schön. Ja. Schon am Metzgen. Ja. Achtung, Metzger. Oh, Oh, Wer was war ist das das? gewesen? Achtung, Hey, irgend so ein das ist eine Hex. Leck. Achtung, Oh, ich die glaub, Hexe ist ein verdammte Hurenfutz. ich glaube, du Ah, verreckst das jetzt dann gleich. Vor allem unsere Ja, Tiere so hauen ab. das ist mir in den Rücken gefallen. Die macht Die Hexe Zeug und killen. alles kaputt da. Ja, ich glaube, oh, ich habe auch so geschlachtet. Ah, schön. Ah, ich könnte die essen. Was ist mit der Hexe? Kann der irgendwie ziemlich nichts machen? Wer hat mein Zeug geklaut? Ich habe da ein bisschen Zeug aufgelesen. Kannst du sonst... Was brauchst du? Schwert Ja, und so. Ich weiß nicht, ich bin da mehr ein bisschen Abgerührt abgerührt worden. Schaufel. Du, kann ich nicht Rüebli essen in der Zeit, wo ich vergiftet bin? Mal, ich glaube schon. Also, bin nicht sicher. So. Der Knopf ist Cool, gefreezet oder ist kaputt, muss ein neues Pad kaufen. Hey, die Kuh ist am Durchdrehen wieder. Ja, der Völlig apathisch. Rinderwahnsinn. Hopp, Nicht killen, das ein ist bisschen unsere letzte. schlafen. Komm, ein bisschen, Unsere letzte ein bisschen Kuh. schlafen. Nein, ich muss schlafen. Nein, jetzt ist sie Danach abgehauen. ist es reich. Ja, also Sollen wir mit die umbringen, die der Hexe? Tierfarm ist es glaub ich nichts geworden. Nee, hat nicht so Ja, lange der gehabt. Creepy hat sich reingeschliffen. Ja, schon. Hä. Ja, dann müssen wir halt Ackerbau machen. Ja gut. Ja. Was ist so das Ziel von dieser Episode? Ja, du bist so ein bisschen der Chef, oder? Wir sind ein bisschen verloren da, oder? Mhm. Der Schulte spielt immer noch das erste Mal und Ja, stimmt. Ja, er hat ja nicht Stunden geübt in der Zwischenzeit. Was haben ihr Lust? Ja, ich weiß gar nicht, was machen. Ich Also, würde sagen, wir schon brauchen ein bisschen sicher Infrastruktur, Essen, Ja, irgendwelche Steine, ein bisschen Holz. genau. Suchen Du wir musst einfach jetzt uns an schnell der Hand nehmen, Knot. viel Also, von dem Zeug. Checo, das Feld go, ernten und wieder ansäen. Jetzt bin ich der Schulte. Sklave in dem Fall, von dieser Siedlung. Ja, du bist Sklave von dieser Der Kuh. Ja. Feldknecht. Ja, Feldarbeiten. Ja, das kann ich gerne machen. So, was haben wir noch Ich bin am Schönes? Holz hacken. Mhm, das ist auch sehr gut. Und ich Wertvoll, gehe ein bisschen oder? minen. Ist sehr spannend. Nein. Ich tue da mal ein bisschen das Gelände ebnen, damit wir da ein bisschen unsere Hütte Gelände. können. Alles schon abgeforstet. Erweitern. Jetzt wird es eben langsam spannend in dem Scheiß-Game. Jetzt kommt das, was ich mich immer gefragt habe, was macht man überhaupt, oder? Jetzt nimmt es mich sehr wunder, wie du das, ja, was du uns als nächstes für Aufgaben gibst, was jetzt zu Ich habe das machen Gefühl, ist. so in zwei Episoden sind wir fertig. Ja, ich habe das Gefühl, jetzt ist es so langsam durch. Also, Wie kommt jetzt ja, die so Versorgung Drachen ist für? eigentlich, die Versorgung ist sichergestellt, oder? Also wir werden überleben, oder? Wir haben Wasser Viecher und gehabt bis Brot vor haben wir. kurzem. Ja. Eine Höhlentour haben wir noch nicht gemacht, hä? Also Nein, ihr sind das mal kommt noch. kurz go Abstecher machen. Eine Höhlentour. Jawohl, eine Ist Höhlentour. schon Tourismus da irgendwie, oder? Durch den Öl. Ja, wir müssen mal Dias holen. Also, ohne Dias können wir Ich würde nicht eben auch gross sagen. weit. Ah, ja. Sobald ich genug Holz habe und wieder ein paar Werkzeuge habe, die mir der Checo geklaut hat. Die kannst du holen kommen. Nein, ich weiss, sie sind deine, hey. So angeschrieben auf dem Griff hin. Ja, steht, Schulte. Becker. Steht auf Wiedersehen zurück. Boris Schulte. So, ja. Also Knot, die Aufgabe erledigt. Okay, sehr schön. Was kann ich noch machen? Hast du wieder Kann ich mich angefangen? auch für die Gut. Höhlentour Okay. einschreiben? Ja. Musst du dir mal. Also Eisen haben wir auch noch keinen, hä? Ist das richtig? Ja. Oder haben wir schon Eisen? Ja, ein bisschen. Ja, haben wir gehabt. Haben wir nicht aus dem Nachbardorf geklaut? Ah. Du könntest eine Eisen-Spitzhacke machen. Könnte ich. Wenn wir drei Eisenbarren haben. Haben wir das? Ja, Dieser Kiste sieht schlecht aus. Haben wir da unten noch Kisten irgendwo im Loch unten? Im Loch unten. Ich weiss nicht. Ja, da oben sieht es nicht gut aus. Okay. Ja, dann müssen wir am besten mal gut graben. Oh. Also dann muss sich jeder ein bisschen ausrüsten mit ein bisschen Essen. Zwei Stacks Fackeln. 2x64. 2x64? Können wir überhaupt so viel? Ja, aha, wahrscheinlich haben wir noch nicht so viel Hacke. Kohle. Haben. Oder wie viel Kohle haben wir? 39. Aha. 39. Ja, gut, das Ja, langt. nehmen wir ein Machen bisschen mit, wir finden sicher gleich Kohle. Aha, am besten nehmen wir einfach Sticks mit, ja. Holz. Da können wir unterwegs neue Fackeln machen. Ja, genau. Also Okay. ich mache ich mal Steigs. Sticks. Also eben Ja, jeder wenn wir genug jetzt wieder Essen draussen mitnehmen. Holz hacken und so Ich kann schon. Kohle macht. Ja, aha, Willst nein, du das noch geht Holz geht's holen? lang. Geht's lang? Geht's Okay. lang, ja. Und wir gehen also in der Höhle hat's genug Kohle. Wenn wir mal gewisse haben zum Anfangen, dann finden wir schon. Mhm. Sticks hat er gegeben, Jacko. Knödel, bist du schon unten? Nein, sind wir schon runtergegangen. Sind wir eigentlich in dem Fall bei dieser Höhle noch nicht weiter? Also geht's dort noch weiter, meine ich? Auf der anderen Seite. Aha, nein, du hast da durchgegraben, hä? Letztes Mal. Ja, vom Haus her, ja. Wo bist du jetzt? Wir sind unten, aber dich Ah, sehen wir okay. nicht. Ich bin da oben noch schnell am Ausladen da. Vom Kiste Haus her sortieren. durchgegraben, hä? Das ist jetzt ein bisschen blöd, weil. Also ihr habt Holz Stimmt dabei. das? Ja, ich gebe dir Sticks da. Ja, ich habe Sticks einfach, Das ist 64. auch noch ein bisschen dabei. Und zu essen haben wir auch. 43 Rüebli. Ein bisschen. ja. Ja, das ist schon mal gut. Ich könnte meinen, wenn irgendwie Horden Hasen dort unten. Können wir eine Rüebli-Torte backen. Ja, Wir dann sind der Aargau. Aargau. ja. Breitenbacher, Rüebli-Torte, hui. So Also. geil. So hätten wir uns sollen nennen, Rüebli-Torte LP. Ja, genau. Sicher sehr geil erfolgreich. Ist das alles da? Die Tuxgacki, die niemand kann aussprechen Ist das da eure grosse Höhle? Ja, du hast da durchgegraben, Knödel. Ich hab kann. gemeint, ja, du das hast geht, es so gemacht. das geht richtig. Nein, ich bin noch nie da unten gewesen. Nein, weißt du, Ja, das ganze ich auch nicht. Fackelsystem funktioniert jetzt nicht mehr, weil du da durchgebohrt hast. Schon, aha, ja, Irgendwo stimmt. da unten war unsere Höhle gewesen. Ah, da unten Aber ist eine schon, die Höhle. letzte Mal hat es anders ausgesehen. Ohne Ja, Scheiß. aber schau, da Also- unten ist sie. Ah, da haben wir. Nein! Oh nein, verbrätelt. Ja, gut. Dort in der Nähe jedenfalls. Hä? Jetzt müssen wir Ich hoffe, du hast aufpassen, nichts Wichtiges im Sack gehabt. hä? Nein. Nur 64 Sticks. Nein, du auch. Was du auch. Also Ja. auch bist du runtergefallen. Nein, aber nein, du hast 64 Sticks im Sack gehabt. Sack gehabt. Ja, weißt du, wie schnell habe ich die? Ja, ich habe so schnell noch 16 dabei. Ah nein, ich habe 64. Schon. Ja, da langt schon für Fackeln. Ohne Ja, Scheiß. ist das Also, ich habe wieder meine 100 und... Oh, da ist eine Höhle, aber ich sehe nichts. So Sachen Hast du machen mich Fackeln? völlig fertig. Freundchen, hast du Fackeln? Check cool. Hat jemand Ja, Fackeln drei. von euch? Also kannst du mir die schnell geben? Weil ich sehe null. Ja, da. Ja. Hat sie jetzt eine Schuld? Nein. So, also vorsichtig, da geht's weit runter. Ich habe keine Oder so. Waffe mehr. Ist ein bisschen komisch. Schuld, ich rühre dir etwas an. Das kann ich jetzt. Bei Erde. Ist das ein Guck da. Spalten da? Achtung, ich rühre etwas runter. Achtung. Gut. Au! Oh, voll Ey! hey! drin. Steck noch in der Stirn rein. Hat er gesagt? Merci. Ich rühre etwas? Ja. Oh, Vorsicht. Merci. Oh, Vorsicht. Chérie. Hast du Fackeln? Verdammt. Ohne Jetzt haben Fackeln wir ist mit diesen einfach... Fackeln auf. Du Ich weißt schmecke Kohle da unten. Ich sehe nichts. Hast du Kohle? Dann Ja, machen ich wir Ja, eins. hast du einen Ofen? Ja, den habe ich Brauchst schnell. keinen. Nein, brauchst du keinen Ofen. Ich weiss auch nicht, wie er Feuer macht, der kluge Sieg, aber es geht. Irgendwie ohne Fackel ist es irgendwie scheiße. Dort oben hat's Ja. Kohle. Hast du Kohle gesehen? Ja. Kohle, Hole. Der Cola hat Cola gesehen. Oh nein. Hat jemand Holz? Nein, nicht. Ja. Ja. Verdammt. Ich erstick's bis zum geht nicht mehr. Ja, also nicht nur Sticks, sondern Blöcke, Holzstämme. Nein. Nein. Du, ich muss schnell die Wieso? Helligkeit ausstellen, weil ich sehe da genau gar nicht. Ja, Kohle. Herr Kohle bis zum geht nicht mehr. Das ist schon viel So. besser. Nicht wirklich. Können So. wir mal ein Fäckeli basteln? Ist einfach Ah, Gott verdammt dunkel. super du. Hey, das ist schon super. Nicht auf Oh, mich hauen. Ui, wenn du da. Voll Viel Kohle. Kohle. in die Fresse. Oh, schau jetzt. So. Jetzt sind wir aber schon wieder. Wo sind wir jetzt da wieder? Ui. Wie hast du jetzt. Knot, wie bist du jetzt rübergekumpelt? Ja, das ist Ah, da. Parkour. Oh verdammt. Hast du wieder Flüge aktiviert irgendwie? Nein. Ja, mach, ja, da kann man schon, weißt du, das ist so ein Trick. Kann man über zwei reingumpen? Über zwei. Über zwei, Hoch. über einen Spalt von zwei. Ja. Manchmal musst du einfach mit Anlauf, also weißt du, mit Rennen. Ja, das lassen wir mal, ne? Ja, das kommt dann schon mit der Zeit. Ich bin wirklich froh im auf, da kann ich mir ein bisschen Zeit laden. Jetzt klappt Du das. kannst mich ein bisschen hauen. Jetzt klappt das, jetzt bin ich hure gut. Aber ich muss schon sagen, wir bauen ein bisschen ohne Konzept. Oder wir graben ohne Konzept. Eisen, Eisen, Eisen. Wo? Yeah. Je moi. Woher ist der Block gekommen? Sind wir schon mal da unten gewesen? Ah, das ist Lava. Ich glaube nicht, ist noch nicht ausgeleuchtet. Nein, ja, nein. Wo ist denn da? Ah, Marmor, Stein und Eisenbrüst. Nur meine Hacke nicht. Meine bald. So. Da hinten hat es Zombies. Oh nein, Creeper. Nein. Ja gut, der kann helfen graben. Watch out. Irgendwo da Es hat es. brennt er. Ein Creeper. Oh, Oh, ich habe Zeit nicht gestoppt. 1000 Stückchen. Ja, das ist Egal, das haben wir ist mir gut vor einem Sinn gekommen. Letztes Mal haben wir geil. Die hure 5 scheiß Minuten. Episode ist 9 Minuten gegangen. Ja, super aber geschätzt. mit viel Inhalt. Wow. Unglaublich. Yeah, Slimer habe ich erledigt. Ich habe noch nie einen gesehen. Da unten. Hey, Eisen, nein, Kohle. Da ist hure dunkel. Göll. Das gefällt mir nicht. Ja, mir auch nicht. Darum, ich Schau, sage da ist immer Eisen. bis ans Ende Ja, von der Cola. Höhle. Da alles ausleuchten und dann gehe ich retour. Cola, Eisen, Cola. Eisen. Heisenberg. Heisenberg. Oh, das ist noch verwinkelt da. Wo sind ihr da? Kohle. Ja, da ein bisschen da unten. Okay. Ich möchte mal einen Diamant finden. Haben wir noch keinen Diamant im Sack? Nein, wir sind noch viel. Aber Gold habe ich gefunden. Und einen Gold? Creeper. Ja, und rote Steine. Ah, schon rote Steine? Ja. Du bist du in dem Fall schon genug weit unten. Ja. Sind das die Ich zum das Skelett Dynamit nicht zu umbringen. entzünden? Ich finde da gerade nicht recht. Nein, das. Ja, zum sie zünden, ja, das ist einfach einer, der immer Redstone. Ah nein! Das sind einfach ja Redstone-Blöcke. Hat jemand noch Hacki von ihm? Meine ist Geile gleich. Info. Ein Muri oder ein Hacki? Ich habe eine, ja. Also ich brauche meine, aber. Ja, das ist ein komisches Höhlensystem. Wo bist denn Schulti? Siehst du? Ich komme mal zurück zu euch. Ja. Ah, schau, ich schmeiß dir eine. Ich hoffe, sie geht nicht in die Lava. Ui. Oh. Achtung, dass du nicht Knäbe. gehst. Karte hat Danke. niemand mitgenommen. Hä? Jack, du hast gewusst, wenn du Böckli machst, was du ja gerne machst, dann kannst du nicht von der Kante runterfallen, zum Beispiel ins Lava oder ins Wasser oder so. Ah, das ist das R3, gell? Ja. Ah, dann macht er optisch das Böckli. Ja. Ja. Merke, hä? Schutzstellung. Danke. So, jetzt sind wir da. Wir sind da runtergekommen. Nein! Schon wieder? Nein! Nein. Ah. Ja, das Alles wär's gewesen verbrannt. mit meiner Hacke. Hey. Ich meine, es hat noch unten dran einen Klotz gehabt, aber es hat keiner mehr gehabt. Jetzt muss ich gerade schauen, wo der Jacko ist. Wo sind ihr da runtergegangen? Das geht Ja, überhaupt Knut, nicht. ich sehe dich. Ja. Du musst auf die andere Seite laufen. Ah, da, echt. Ah, da unten irgendwo, hä? Ich höre da einen buddeln. Das bin kann ich wahrscheinlich. nur der Jacko sein. Ja, wenn einer Ja, jetzt buddelt, hab ich- dann der Jacko. Unser erstes Gold schon wieder verschmolzen. Ja, klar, da unten ist er ja. So, jetzt wäre. Du, Jetzt ich Eisen. habe eine Frage. Kann man da immer noch auf unser Fackelsystem gehen? Links ist reinlaufen, rechts ist rauslaufen. Achtung, Ja, hinter dir, Schulter. mehr oder weniger. Oh. Grundsätzlich schon. Okay. Knut, ich habe da mal eine Frage. Ja, dann stell sie Die doch. Creeper, oder? Aha. Ja. Kann man die auf irgendeine Art einpacken, um später Sprengungen vornehmen? Ja, du kannst. Also weißt du, wenn sie killst, da kommst du ja Schwarzpulver rüber. Und aus Wie dem kann ich kannst sie du killen, ohne dass sie explodieren? Ich habe immer das Gefühl, wenn ich sie einmal haue, dann verjagt sie es. Ja, dann musst du einfach, Dreimal Muscheln. musst du dreimal. Ja, also mit dem Eisenschwert, glaube ich, lange zwei. Ah nein, dreimal. Mit dem Eisenschwert. Aber du musst hauen, gerade wegsäckeln, zurücksäckeln. Dann wieder hauen und gerade wieder zurücksäckeln. Dreimal. Okay. Und dann Ja, lässt Schwarzpulver fallen. Und dann den Schwarzpulver fallen und nachher mit dem und aus Sand kannst du nachher Dynamit herstellen, wo dann kannst du zum Sprengen brauchen. Ah, TNT. Yes. TNT ist nur Ich Sand habe und dann Diamanten ihre gefunden, Gacki. Jungs. Nein, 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 nein. Nein. Diamonds. Warte, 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 ich will auch kommen. und Schwarzpulver. Ich Was habe haben einfach kein Werkzeug und gar nichts im Sack. Was haben ihr gefunden? Der Schulti hat Diamanten. Diamanten gefunden. Ja. Eben, da kannst du nur mit Eisenhacke abbauen, gell? Ja, jemand Nein. hat davon. Nein, ich habe keine, ich habe nur Steinhacke. Hast du mir die Zeig letzte dir mal. gegeben? Aber ich kann, Siehst du, wenn du da unten schaust. ich kann Holz Warte dabei, dann können wir das alles bauen. Ah, da unten Ich komme mal schaust, ja. zu Schuld. euch. Und da hat es Schön, sonst noch Schuld. Eisen und Kohle. Du bist ein geiler Sieg. Jacko, Weißt du was? kannst Wenn doch du du so ein abbauen. geiler Sieg Lava. bist, schenke ich dir eine Hacke. Ja, Also, aber das ist du grad weißt, wie das schön. rauskommt. Tun wir da mal ein bisschen ausleuchten und... Oh, da ist gerade ein bisschen... Achtung, Creeper dort unten, hä? Ja, der ist schön dort unten getrieben. Kommt nicht raus. Wo Gell, sind wenn die ich jetzt? Kohle mit der Hand verhaue, dann gibt es auch keine Kohle. Nein, du musst immer das richtige Werkzeug haben. Eben, und wenn... Achtung, Zombie. Das ist Aber ein Blut gibt es auch nicht, das wäre viel logischer. bisschen Blut? Ja, versuch mal mit der Hand so einen Steinblock zu verhauen. Aha, ja. Gut, ich sage nur... Motz. Ja. Vergiss, Mutz. Ich tue jetzt da, eben da Motzen, unten in Motzen, dem Motzen. Raum. Oh, dort hinten. Geil, ist ein Spawner. Da können wir unsere Mobfallen bauen. Ganz geil. Hast du gesehen, Jacko? Excuse? Nein, sorry, ich bin gerade völlig vertieft. Was denn? Und zwar ist das so. Dort, ich habe mal das Wasser abgestellt. Und ich baue jetzt schnell da eine Werkbank. Da können wir nämlich hier einen Ofen aufstellen und Eisen schmelzen und eine Eisenhacke machen. Hey, Hallo? du bist ein geiler Sieg, Knut. In dieser Zeit grabe ich mal zu den Diamanten Knut? führen. Ja, hörst du mich? Ich habe dich... Nee, jetzt habe ich nicht mehr gehört. Jetzt höre ich dich wieder. Okay. Eben. Ja, könntest du mir das nochmal sagen, bitte? Machst du einen Ofen und tust Eisen schmelzen? Kifferei. Ja, kann ich machen, ja. Dann heizen wir uns eins ein. Standard Kifferwitz, das ist immer geil. Also da, dann mache ich das halt selber, wenn du da am Nein, jetzt lass mich doch schnell. Das ist jetzt eben darum, nimmst du ja auf, dass ich mir Zeit lassen kann. Ja, jetzt hast du schon selber gemacht. Das ist gut. Du weiter hacken. Ja, du hast Kohlen abbauen und du hast jetzt die in erster Du hast einfach keine Geduld mit mir, dass ich ein Noob bin. Ja, sorry. Wir kämpfen ums Newbie. Überleben. Wir sind da nicht Ferien. Touristen. Ja, sorry, dass ich kein erfahrener Survivor bin. Survivor Man. Schau, die Spinne so dumm. Schau, siehst du dort Ich hinten? wüsste schon nicht einmal, wie ich Ofen bauen. Was? Komm mal zu mir. Immer siehst du dort, komm, schau, ich habe keine Ahnung. Siehst du das Gold, ist das denn da? Gelbe da? Gumpen mal da rein. Nein, dort hinten. Siehst du den Block dort? Weißt du, das ist ein Spawner. Drecksau. Richtig. Du bist ja hure gut. Und dort kommen irgendwelche Viecher raus. Ich weiss noch, es sind, glaube ich, Spinnen. Ja, Spinnen sind nicht Aha. so praktisch. Am besten wäre Skelett. Weil die geben viel. Spawner sind nur lässig, weil man dort RPs kann gewinnen kann, Richtig. Hm. Und es hat rundum gell? Sie hat es hat's voll Kisten. verbrätelt. Ja. Ja, okay, sorry. Schadenfreudig. Mhm. Ja. Es hat noch Kisten dort mit zusätzlichem Loot. Also ich hoffe, es hat einmal das dort. Mit zusätzlichen Gegenständen, die uns vielleicht ein bisschen weiterbringen. Zum Beispiel einen Sattel oder... Hast jetzt du Kohle? Kannst du Kohle da rein tun? Ich? Yes. Ich habe nicht einmal die Kiste gesehen, die du erzählt hast. Ja, die Kiste sehen wir dann. Ja, ich getraue mir jetzt noch nicht hinterher zu gehen. Schulti, du hast kein Holz dabei, zufälligerweise, Schiss also. Musst aus der Lava rausholen. hä? Okay, Ich glaube, ein bisschen zu spät jetzt. Ob es Nummer ist. Ah, Knoten dort kommt ist ein nicht die Zias. ganze Kohle eigentlich. Aha. Ja, aber die kannst du nur mit Eisen abbauen, gell? Aber ich glaube, du weißt das. Zu wem sprichst du, lieber Zum Knut? El Schulti, Aha. zum Mr. Ich habe eh kein Diamond. Wasser mehr. Oh. So. Knot, ich tue meine Kohle in alle Öfen verteilen. Ist das eine gute Idee? Ja. Oh. Das ist super. Also ja, nein, das ist super, ja. Musst mich nicht loben, wenn du es nicht gut findest. Mann, das ist super. Das werden wir eh brauchen. Aber, was jetzt noch besser wäre, sobald wir drei Eisen haben, machen wir uns einen Eimer und dann nehmen wir Lava, um das Zeug zu brennen. Und dann verbrauchen wir Kohle nicht, die wir für Fackeln verbrauchen. Kommst du raus? Yes. Sobald Gut. wir drei Eisen haben. Wir haben schon sieben. Schon. Sehr gut. Darf ich einen Eimer machen? Ja. Jetzt ist das Eisen schon weg. Kopf verdammt. Ah. Oh. Okay. Also Eisen holen und Schön. dann, also Eisen machen, dann Lava schöpfen und dann in einen Ofen rein und dann in den Ofen Stein oder Eisen rein tun. Sehr viele Informationen. No! Nein! Du bist No. nur ein Suizider. Das wäre unser erstes Eisen gewesen. Hey, Ich verdammt. habe noch einen Block. Schöne Falle hast du mir gebaut, Schulti. Ja, ich habe gesagt, Achtung, ich habe keine Waffe, um dir einen schönen Weg machen, mein Herr. Ja, Scheisse. Ja, Ja gut, ich muss auch mal sterben, aber nur das ist schnurren, nie zulassen, oder? Jetzt fängst du auch schon an. Dafür nehme ich jetzt hier genug Holz Wieder mit. Jaco langsam, hä? Immer die Kameramänner. Ja, das ist schon Immer Gell, man Kamera- fühlt sich so Wie es aussieht, verpflichtet. oder? Ja. Schulti, du weißt gar nicht, wie es ist. Du bist immer so locker, weißt du? Immer der Ja, Lässige eben. von uns. Wir sind so die. Lesbisch. Der Lesbisch von uns, ja. So, jetzt hoffe ich, finde Nur weil du lesbisch bist, man, musst nicht meinen, Sex ist geil. Du bist Ja, lesbisch. den Abgang müssen wir auch ein bisschen besser ausbauen da. Ein bisschen gefährlicher. Ah, die Ja, weniger Nuttenspinne. Fick dich doch. Wenn du Angst, Oh, also nein. wenn die Spinnen dir auf den Sack gehen, kannst du hinter den Spawner ausschalten. Willst du ihn nicht? Also weißt, nicht kaputt machen, sondern Fackeln rundherum setzen. Verdammt. Ja, das ist ja, ein ich habe mega Scheiss viele Fackeln. Creeper. Ja, du hast ja Haufen Kohle, die du jetzt verbraucht hast, zwar. Wieso kann ich So. Nicht fressen? Ich sehe das Problem nicht. Ja, Es was gibt fressen? Situationen, wo L2 nicht funktioniert. Ja, wenn du auf der Kiste drauf bist mit dem Steuerkreuz. Ah, So. Also, Freundchen. Jetzt kann ich zum Beispiel auch nicht. Du bist schon satt. Ah ja. Ja, wenn es ab ist, ja. Ja. Geiles Tier. Sehr lustig. Ja, So. Das denkt wäre noch naheliegend. Ja, ich So, habe dann auf die mach ich Herzchen geschaut. Probiere ich das nochmal mit dem. Was Ich habe, hat glaube niemand ich, so gesehen, Jacko? blaue Das ist noch gut. Smaragd gesucht, oder was ist das? Gefunden. Smaragd Ja, sind was die sind's? blau. Dunkelblau oder hellblau? Du jetzt mal Hacken Eher verteilen. dunkelblau. Ja, das sind da die Lepizisidium. Lapis Lazuli, ja. Achtung, hinter dir ist Lava, gell? Ja. Vor mir Lava, hinten Spinnen, ist alles scheiße. Und Hey, Schwerter bück dich, Jacko, sind glaub mir. besser Was? als Hacke. Du, was ist jetzt? Jetzt haben wir 18 Eisen, wir können einmal machen bis zum geht nicht mehr, aber haben wir Nein, nicht aber- noch Hacken machen? Ja, eben, ich habe drei Hacken. Schau, ich habe dir eine da. Eine Eisenhacke. Und ich probiere es nochmal zum Schulter. Schulter. Aber ist ja gut. Ja, du könntest noch Achtung, für jeden Lava. ein Schwert Knoten. machen. Wo? Kannst nur da, wo ich bin, durchlaufen. Okay, warte, sonst darfst du es abbauen, dann kannst du es. So. Jetzt bin ich langsam der Gang geworden. Hä? Schau da. Zack. Kannst du eins abbauen und ich eins abbauen. Sind eigentlich die Achievements? Ah, die werden nicht Oh, neu jetzt habe ich erstellt. ihn. Ah, Nimm du. hast du aber kein Achievement bekommen, oder? Die zählen nur einmal, hä? Ja. Also einmal Zwetschgen. Jetzt brauchen wir aber nochmal einen. Wieso sind da nur zwei? Ah Mann, ey, es gibt ja zwei Fackeln, eine mit Kohle und eine mit Holzkohle. Ja, richtig. richtig. Nicht drauf an. Sagt mir das niemand? Okay. Das ist eine sehr jetzt gefährliche gehen wir- Höhle da. Gell? Ein bisschen komisch. Recht viele Arschlöcher. Ja. Ah, Mann, Ja, aber dafür haben wir schon gute Steine gefunden. Ja, das stimmt. Ja, schon. Die Spinne ist fast am verblödetsten von allen, hä, zum Bekämpfen. Ich wollte einmal etwas sagen und ich habe recht. Also. Ja, Alles, was ja, ich sage, ja. nein, Für nein. dich vielleicht schon, ja. Es sieht jeder anders. Ist da eigentlich Ja, ist Lava gut. drunter unter dem Redstone? Wahrscheinlich schon. Ja. Ne? Ich habe versucht von der Seite dran, aber ist noch schwierig. Probiere ich mal meinen Diamant in Sicherheit zu bringen. Aha, ja, das wäre vielleicht keine blöde Idee. Hä? Hast du noch Kisten gemacht davor? Jo. So. Knotlange vier Fackeln oder muss ich wirklich rundum? Um jede nein. Seite Ah, eine langt. Ja, es kommt ein bisschen drauf an. Ich würde da vorne noch eine rein tun, weil es ist einfach ein gewisser Radius. Ja, also das rundum langt schon vier. Aber ich würde da noch eine machen. Einfach überall, wo es halt ein bisschen düster ist und auch auf dieser Seite. Weil der Radius ist ein bisschen grösser als der Raum. Hey, überall hat es so hure Lavalöcher, wo ich fast reinlaufe jedes Mal. Besser. Mhm. Kannst du hinten auch noch ausleuchten dann? Bitte sehr. Ja, natürlich. Dankeschön. Ich bin gern zu Ihren Diensten. Hast du schon da in die Kiste geschaut? Nein, gerade will, aber. Das ist eine Schaltplatte oder da Schießpulver. Wer hat die Schallplatte da unten gestaut? Verstaut? Das ist ja komisch. Mhm. Schießpulver ist aber nicht das, wo Creeper Mal, killen, mal, mal, oder mal, schon? mal. Schießpulver, nicht der Schwarzpulver. Okay. Oh. Das verdammte So. Lava, ey. Ja, eben. Können wir mal einen Haken da rundherum machen? Und der verbrennt nur leider. Das Gefühl, beim Schulti geht es auch wieder nicht lang. Der schaut rauf, oder? Läuft vorwärts. Ja, wo ist unsere Kiste? Da vorne? Hinten. Ja, dort. Ah, da. Ich habe sie da unauffällig versteckt. So, eben immer das wichtige Zeug abladen. Ist immer sehr wichtig. Oh, da hat es den komischen Lavastein, hä? Ja, den kannst du eben nur mit einer. Ich tu den, glaub mal abbauen und tu mir mal ein Portal machen. Okay. Tu mich mal noch Probier's mal. teleportieren, wo man mich respektiert. Episode Zu deinen 20, Artgenossen. Jacko immer noch am Pickeln. Zu den Schweinemännern. Oh no! Oh nein! Hey, Zum jetzt Glück bin ich hast aber in die Hocke gegangen und er ist gleich in die Lava gefallen. Weil das Skelett dich gehauen hat. Was? Entweder Skelett hat das. mich gehauen. Ah ja, um das Skelett zu entkommen. So ein Sack. Ja. Scheiß Skelett. Zum Glück hast du den Diamant abgeladen. Ja, ich habe gesagt, alles abgeladen. Aber schon wieder keine Hacke mehr. Jacko Jacko gibt mir immer Hacken. Ich komme jetzt auch wieder mal prophylaktisch ohne Hacke. Oh, ich habe kein Schwert. Scheiße, hast du ein Schwert, Jacko? Ja, watch. Ja, gern. Ich mache im Fall gerne für euch Sachen, wenn ihr, also. Habe ich eben gedacht. Schau, Ah, ist. da Knot. Oh, Fang's. Oh, danke. Bitte. Oh, ist sogar noch Über frisch. die Lava gerührt und er hat es gefangen. Und sind uns entgegengekuppelt. Filmreife Moment. Nervenkitzeln. So. Gibt es halt Nerveneicheln? Ich weiss nicht, meine Staub. Deine. Ja. Also. Hey, hey, hey. So, Schulti, soll ich mal dich schauen, was ausrüsten? da ist. Ja, wenn du etwas hast, würde ich es mit Hand kussen. Also, küss die Hand, schöne Frau. Weißt du, also ich gebe dir noch ein Schwert, um dich zu verteidigen. Hey, Geppetto Perfetto, danke schön. Bitteschön. Soll ich dir auch ein bisschen Eisen bringen? Hättest du Freude? Nein, ich bin eigentlich ich bin recht zufrieden so in meiner Situation. Ein Chili? Weil ich kann noch Eisen eigentlich. Ja, das ist wirklich gut. Ja, aber komm, ein bisschen nimmst du sicher. Also Eisenerz wäre interessiert, weil ich bin da ein bisschen Ja, das aber Ding das am meine ich. Laufen. Ja, okay. Ah, ist Eisen nicht so gut wie Eisenerz? Ja, nein, ja, natürlich, aber ich habe schon ein bisschen genug Eisen eigentlich im Moment. Ich weiß gar nicht, Ist kein dass der Eisenmangel. Not auf so viel Eisen ist. Nein, ist gut. Du hast genug Eisen. Oh, da ist ja einer mit Haha, Skelett, dem Mongo. So, weg ist er. Eben, was? Für was, dass wir Eisen brauchen, meinst du, oder was? Richtig, genau. Für Waffen, die sind Ja, schnell Waffen. wieder kaputt. Die sind schnell kaputt, ja. Und Hacken und eine Rüstung wäre jetzt auch bald einmal nachher. Und das braucht schon recht viel. Ah, das habe ich noch nie gehabt. Ja, das bringt es im Fall recht. Also außer kommst du in die Lava, aber so gegen Skelett Also ich und nehme so. keine Rüstung, hä? Irgendwie heute zieht mich das scheiß Lava an. Ja, schon. Ja, Ich kann nicht machen. Hitziger heute. Ja gut. gibt so So, Tage. Jacko, ich habe dir ein bisschen Eisenerz gebracht. Wirklich, Soll ich das danke. gerade backen? Nein, ich tue das in die Kiste. Ja, Das ist gut. 8. Ja, super, ein bisschen Kohle. Rote Steine. Kann man immer brauchen. Oh, ein Skelettli in so einem Mongo. Und brennt. Ja. Was meint ihr zeitlich? Ja, wir haben noch 5 Minuten. Mich musst du gar nicht fragen, ich habe überhaupt kein Gefühl. Also ich habe das Gefühl. Aha, obwohl, ja, meinst schon noch ein bisschen. Ich meine, jetzt, wir machen ein bisschen längere Episoden, oder? Ja, aber ich kann nicht mal sagen, ob das schon länger ist. Also es ist irgendetwas zwischen 10 Minuten und einer Stunde, ich kann es nicht sagen. Ja. Ja, immerhin. Jetzt bist du am Aufnehmen, jetzt, was bei mir hure spannend wäre. Schon? Du musst nur Was machst richtig du denn so kommentieren spannend? und schon ist spannend. Gell? Ja, du musst mir sagen, Nein, wenn ich ich soll etwas zeigen Nein, ist gut, ich bin da am Brötchen wie gestört. soll. Brötchen. Ja gut. Unsere Backliese. Das Bachlisi. Ich habe eine gute Bäckerei am Laufen. Nur Essen So, da. Sind wir wahrscheinlich relativ knapp dran. He? Weil meine Rüebli sind jetzt verschmort. Ist dein Rüebli verschmort? Ja. Was zu heiß getrieben. Sagt nur mit Schutz. Ja. So, da ist also die wunderschöne Höhle. Check on. Der Knot hat recht gehabt, der Sieg. Kein Rest. Da kannst du wirklich Einfach- Diamant, TNT machen aus Sand und Schießpulver. Schon gemacht? Mhm. Wie ein Bienenli bist du fleissig. Ja. Wie viel hast du gemacht? Eins. Ich habe kein Sand. Komm, Aha. spreng alles. Ja, was ist denn? Eins langt. Ja, komm. Also hast du eins im Inventar, oder wie? Oh, Nein, du, ich habe es fallen lassen und du hast es aus Versehen, glaube ich, eingesammelt. Ist das möglich? Richtig, ja. Ja, aus Versehen ja, ist gut. Das ist, weil du immer um mich rumlaufst. Ah, du hast es wollen klauen. Ja, sicher. So gefährliche Sachen gebe ich nicht aus der Hand. Oh, No, no, es bueno. Aha, ja, ist recht. Ich weiss aber nicht mal, wie man es zündet. Wahrscheinlich hätte ich es noch aus Versehen gemacht. Ja, schon. Mit Ritztönen. Aha, so könnte man Obsidian abbauen. Ja gut, nein. Es wäre noch gut, wenn wir noch einen Diamant hätten, dann könnte man endlich anfangen, Obsidian abbauen. Wo ist denn eigentlich der Diamant? Wo wir, ah, da, zwei haben wir. Hä? Mhm. Ja. Drei brauchen Und wir wieso für eine sollen wir Hacke, welchen Obsidian abbauen? Damit wir ein Portal können herstellen können. Wieso wollen wir ein Zum Portal Bleistift. herstellen? Oh. Damit wir in die Hölle können gehen. Wieso Party wollen wir in machen. die Hölle Oh. gehen? Ah. Was der Jenner ist. Oder Creeper. Dort ist schön, ja. Schön warm. Hat viel Lava für die Schulter. Du darfst alles machen, ist nicht verboten. Ja. Was kann man mit dem Lapsizuli machen? Oh, ich Ja, habe es ist- Diamanten gefunden. Lapis Lazuli. Den kannst Wie viel musst du geben, dass du das Zu kannst einem- flüssig sagen? Ja, 2, 3 Tage. Lapislazuli. Lapis Du bist auch ein Lappi. Ein Lapislazuli. Lappi. Nein, aber was machst du mit dem? Schöne blaue Blöcke und blaue Sachen färben. Blaue Das ist Sachen alles. färben? Yes. Wie meinst du Etwas, blaue was blau Sachen ist, färben? nochmal blau färben. Ja, wenn du willst blaue Wolle, dann brauchst du Lapis Lazuli, um das zu färben. Ah, so. Oder blaue Lehmblöcke oder was auch immer. Blaues Hat jetzt Blut ja kannst du auch der machen. Ja. Adel. Adel. Konrad Adelauer. Adel. Irgendwo schlicht ein Zombie um. Ich bin in einer hure Höhle. Ich bin auf Mit engstem Sterben. Terrain zwischen Lava eingeklemmt. So, wir haben schon 4 Diamanten. Nee. Weil jetzt können wir schon das Endtor machen. Mhm. Können wir schon. Nein, das Endtor noch nicht, aber. Mal mal. Ah, schon. Ein Auto? Das Auto auch, ja. Genau. Was können wir machen? Nein. Endtor. Nein, ein Ah. Nethertor können wir machen. Ein Das Zwischentor. Ein Tor zur Hölle. Ich frage jetzt einfach nicht mehr. Nein. Ich mache einfach mit. Ja, kenne ich schon, weiß ich schon. Das lange Ah, ist das klar, kein nicht Tor, Problem. Zwischentor, ja, ist klar. Zwischentor kenne ich schon. Ein Zombie mit einer Goldrüstung. So eine Schwuchtel. So. Ja, das ist ein bisschen scheiße. Ja, willst du mal den Stecker ziehen für heute? Ja, ich hatte es gesagt. Ja, so komm. Guter Abschluss. Also ich tue jetzt noch schnell da das Zeug sammeln und dann komme ich retour und dann treffen wir uns und dann sagen wir Tschüss. Ja, ich bin auch mal auf dem Rückweg in dem Fall. Was, So wo in der da oben oder Bäckerei da oder wo Ja. treffen wir uns? In Tschechos Backstube. Jutsch. So. Das ist ja gut, wenn du das Dritte bist, siehst du den Namen viel häufiger. Und viel besser. Ja, das ist noch Vorteil. Bei dir ist es manchmal grün, manchmal andere Ja, Farbe. bei dir auch. Ist jetzt grün rundum, ich weiß nicht, ob das. Okay. Grün ist aber noch gut. Ja, schon. Der Checo Grün ist ist am besten. schwarz wie die Nacht. Ja, Ja, ich finde nicht mehr zurück, aber siehst aber uns schon auf der Karte. Also nein, unsere Namen. Nein, ich habe gerade. Also ein wir bisschen- sehen doch, dich. schau jetzt, ja. Oh nein, jetzt habe ich euch verloren. Aber das kann natürlich überall sein. Du hast uns verloren. Ah, aha. Hallo. Hallo. Ja, also, Also, dann bis zum nächsten Mach den Mal. Moonwalk. ja, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Tschüss. Ciao. Zusammen. Adieu.